Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, opfern wir das kostbare Blut und die Blutdrehen dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und mit dem Blut und dem unbefleckten Herzen, Maria, und mit ihren Blutdrehen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Amen. Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi und wache Bräutigam, der Allerheiligsten Jungenfrau Maria, bitte für uns und für die Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht. Jesus, Jesus, Maria und Josef, seid uns dann herzlich, wir lieben euch. Redet alle Seele, besonders die Priesterseele und die Volk der Welt. Mit der großen Bitter, diesen Liebesatm, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag, tausendmal wiederholen, so dürfen wir. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflammen, den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kannst. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kannst. Erfülle meine Bitte, du Gute und der Treue, Jesus, bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Goldenes Abemaria, bitte heiligen Gertrud, offenbart. Sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Brötter Pio. Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst. Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien. Ich vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mich schützt und wiederherstellt. Lieber Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht, meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist. Bedecke mich mit dem allerkostbarsten Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, von der obersten Stelle meines Kopfes bis zu meinen Füßen. Öffne verstopfte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf. Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern, damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast, zu funktionieren. Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen, sagst du dir zum Nischen, des Herzens. Du stränke mein ganzes Sein mit deiner Gegenwart, Liebe, Freude und deinem Frieden. Ziehe mich immer näher zu dir, jeden Moment meines Lebens. Ich bitte dies. Im Namen des Herrn Jesus Christus, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir bitten dich, o höchstes Gut. Die dreifältige, barmherzige Liebe komme allen Menschen zugut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflut die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesfirma, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o höchstes Gut, die dreifältige, brennende Liebe komme allen Menschen zugut. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Wir bitten dich, o höchstes Gut, die dreifältige, brennende Liebe komme allen Menschen zugut. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesfirma, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei der dreifältigen Liebe von nun an bis in Ewigkeit. Amen. Abendgruß zum heiligsten Herzen Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ich des Tages lasse. Und nicht umsonst dich auf dich baute, voll holt du mich gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüten, durch deine Segen, Engels. O göttlich Herz, all meine Sünden bereue ich aus Lieb zu dir. Wo lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs Neue, mir. Herz siehe, so ähnlich ich empfehle auch alle meine Lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, ich use sie, erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. Wo lasse in der letzten Stunde mir eine Himmelsworte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Und allen deinen Segen lieb. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020